Versprich mir, dass es jetzt richtig geil wird, okay? Gibst du Kreditkarte, Kummer? Dass du dich liebst. Aus meiner Arsch. Kannst du bitte runterkommen? Dein Großvater ist gestorben. Wenn alles schiefläuft. Simon, wir müssen reden. Oh, nicht schon wieder reden. Ich glaub, wir sollten Schluss machen. Gibt es nur eine Lösung? Sie hat dich abgesägt. Machen wir den fettesten Urlaub unseres Lebens. Zwei Wochen Sonne, Meer, Saufen, Sex und Strand. Und Saufen und Sex. Sah auf den Fotos besser auf. Wir saufen so lange, bis wir durch die Nase kotzen. Aber ich zahle nicht für euch, okay? Du gehst in einem Club nicht einfach auf ein Mädel zu und stellst dich vor, du tanzt sie locker an, gibst ihr den Blick, schon tanzt sie mit. Wirklich? Schaut zu, ihr könnt was lernen. Hauptsache für mich bleibt nicht die fette Urlaub. Wir waren noch woanders, aber dann wurde uns klar... ...diese Jungs. Sie haben uns gesehen? Ganz lässig. Du bist noch jung, Frau, ist doch cool. Wohl eher absolut uncool. Na gut, dann eben süß. Oh Gott, das ist noch erbärmlicher. ...sind unzertrennlich. Auf die Pussis! Auf die Pussis! Erster Halt, der minoische Palast von Knossos. Wir sind nicht um die halbe Welt gereist, um uns irgendwelche stinklangweiligen Steinhaufen anzugucken. Ja, sonst scheiß siehst du echt überall. Unbezwingbar! Ich sauf dich unter den Tisch. Du gibst nicht auf, was? Jay hat in einem Ameisenhaufen geschlafen. Äh, Schmerz! Und absolut unwiderstehlich! Normal bist du nicht, oder? Ich schlaf mit dir. Das ist ein Scherz, oder? Meine Brille ist weg! Sex on the Beach. Die Leiste in Kilo.